God, please, no! No! Servus mitenand, ihr wisst, um was das geht, ihr habt's am Titel gelesen, ich hab endlich die 1000 Abonnenten geknackt, besser gesagt am Dienstag. Ich steh jetzt, glaub ich, schon wieder bei 1062 Abonnenten oder sowas. Und das is jetzt schon wieder übertrieben krass, wenn ich sag, dass es seit Dienstag wieder so angestiegen is. Jetzt hab ich mir gedacht, muss ich mich doch mal zu Wort melden und ich wollt mich ganz herzlich bei euch bedanken für die 1000 Abos. Die ersten sind immer die schwersten, sind aber auch die schönsten, das sind immer die besten Abonnenten, das muss man ganz deutlich so sagen. Jetzt muss ich aber schon mal ganz blöd fragen, seid ihr nicht ganz sauber oder was? Wie kennts ihr einen wie mich abonnieren und sich seine Videos anschauen, an sich an Schmarrn, was ich zusammen mach? Aber mei, wenn's es aushalts, wenn's euch gefällt, dann freut's mich. Was auch schon, glaub ich, ein paar gefragt haben, ob jetzt dann einmal ein Special kommt. 1000 Abonnenten Special wird auf jeden Fall kommen. Ich bin bloß nicht sehr kreativ und weiß nicht, was ich machen soll. Könnt ihr ruhig irgendwas in Kommentare schreiben, wenn euch irgendwas einfällt. Ich hab mir schon einen Haufen überlegt, aber irgendwie kann ich mich für nix entscheiden. Das Video kommt heut ein bissel früher. Ich hab noch parallel dazu eine Parodie hochgeladen, könnt ihr euch gern anschauen. Und dann sag ich nochmal aus tiefstem Herzen vielen Dank für die 1000 Abos und darauf, dass noch viel folgen werden. Versteht's, dass noch viel folgen werden, wegen Abonnenten und Folgen, abonnieren. Ha, okay, ich hab euch wieder genug genervt für heut. Habt's noch einen schönen Tag, bei uns is ein saugeiles Wetter, schaut's aus und unternehmt's was. Haut's rein, servus.